Also, ich bin wieder da. Ah, du bist mal weg gsi. Das merkt man irgendwie gar nicht, er ist heute so still. Das ist Ja, meistens, gell? Wenn er frustriert ist, ist er still. Scarab ist frustriert. Nein. Gut, ein bisschen. Ja, Bist du sprich dich aus. Wow, da hat's ja Blümli en masse. Die holen wir uns jetzt an. Wo ist jetzt der Ding? Ich bin zuoberst oben. Am Die Blümli Holzrüstung, die da sammeln. liegt, kann ich die nehmen? Du Die ist kannst aber alles so, die haben. ist kaputt. Die habe ich eigentlich zum Anholzen, weil die kannst du eigentlich gerade ins Feuer schmeißen. Gib mir bitte da. Wow, sehr gut. Ah, wieso kommen wir jetzt die Scheiss? Nicht fluchen. Ganz ruhig. Hey, ich habe nicht verdammt gesagt. Ich habe gesagt, die Scheiss. Die Scheiss Bienenli. Woher kommen die jetzt vor allem? Geht doch weg! Nein, und jetzt verfrühe ich wieder. Hure Sack Zement! Irgendwie ist er ein bisschen schlecht drauf heute, habe ich das Gefühl. Ich zünd jetzt hier mal schnell etwas an, damit ich warm bekomme. Gang weg! Nicht zu viel anzünden. Also, ich habe noch Mist, ich tue das Zeug wieder da unten in die Kiste rein. Hä? Ah, das ist aber nicht so Mistzeug drin. Ja, die ist ganz unten. Im Moment außerhalb da vom nicht. Lichtbereich. Aber eigentlich kannst du gerade Beerensträuche düngen, die, die nicht mehr gedüngt sind. Mach ich grad. Also, sobald es hell ist. Mit Mist. Gang weg, du blödes Bienenli! Ja, ich bin am Bäume anzünden, das siehst du richtig, weil meine Fackel ist gerade am Arsch und ich habe glaub keine Zweige mehr. Und das könnte ein Zweig. Ah, da unten hat es ja noch einen. Sehr gut, jetzt kann ich mir noch eine Fackel bauen, falls ich sie dann bräuchte, aber solange da eigentlich alles abbrennt, ist das okay. Finde ich völlig in Ordnung. So, ich muss da noch mehr Blümli haben. Kein Pilzli, sondern Blümli. Die Pilzli kommen dann ein anderes Mal wieder dran. Ich brauche noch Oh. Rüstung, brauche ich Holz, brauche ich geschnittenes Gras. So. Nein, falsch. Wie viel brauche ich noch? 33 habe ich. Nicht schlecht, oder? Es ist Winter. Was ist es ist Winter? Hat jetzt der Winter angefangen? Also, das heisst, wir brauchen jetzt so einen Stein, oder? Wie geht der Ich Stein? würde jetzt einen Stein und eine Kappe machen. Hilf mir schnell. Beim Stein muss ich selbst schnell schauen. Also, du brauchst einen Lieber, oder? Pickel und wahrscheinlich Stein. Pickel und Stein, ja. Ist es bei Überleben? Dann brauchen wir ja gar kein Blümli mehr. Wieso bin ich denn am Blümli sammeln? Nein, es Schmeiß ist den Stein mal da hin. Danke. Bei Überleben, ich habe das nicht gesehen. Und dann brauchen wir noch eine Kappe. Und eine Kappe braucht. Wintermütze braucht Buffalo-Wolle und Netz. Schmeiß Also also, dann nachher gerade vorne an. Ich habe es nicht verstanden. Aber Ich sehe die Wintermütze nicht. Ist doch unter Hut, nehme ich an, Ist oder? beim Hut, ja. Ja, zwei Da bis brauchst die. Ich habe das gerade in die Tasche nicht. drei. Zylinder könnte ich auch machen, Wintermütze. Der nützt es aber nicht. Killen. Oh, apropos Zylinder, ich sollte mal die. Wo werden die Seiten jetzt drin? Ich habe da noch Seiten und Buffalo-Wolle. Schau oben selber. Oben, oben. Ja, weißt du, oben, unten. Ja, es ist so ein einigermaßen hoffentlich einleuchtendes. Keine Ahnung, schmeiß auf irgendwie. Ja, ich kann's nicht anschreiben, darum, also ich weiss auch nicht, Das wie ist das okay, schlaues das ist System okay. so raus. Ja, ist gut. Habt ihr auch an mich gedacht, weil ich habe Nein. gar nichts. Nein, weil du bist uns heute zu aggressiv. Wir wollen dich gar nicht im Lager. Bleib dort oben. Hey, ich bringe euch Fleisch. Okay, das Ja. ist Und gut. Rüebli. Im Ding ist die Wolle. Also ich fände es schon noch nett, wenn ihr würdet ein bisschen an Die mich Wolle sind denken. grad, die Wolle ist grad vor dem Ding, kannst du dort einfach nehmen. Wenigstens ein bisschen. Wo ist denn der? Ah, jetzt könnte man eigentlich auch mal schauen, dass wir gehen go Eis sammeln, solange es noch nicht so kalt ist. Kannst du das machen, Skara? Wo Eis? Du musst mal schauen, unten, also gegen rechts und ein bisschen gegen oben, dort, wo das Steinfeld ist, da siehst du so Eisblöcke. Aber du zuerst den Stein aufwärmen. Der ist ziemlich warm, oder? Dann ist gut. Also gelb. Ding, Buffalos, also Berry-Ding, nützt nichts jetzt, oder? Die wachsen nicht mehr neu. Aber also dünne kannst du sie schon doch. Vier Holz, vier Hasen. Aber, Ich bringe ganz viel. 15 Hasenfleisch habe ich jetzt auf. Aber ich brauche lebendige Hasen. Dann Aha, sag doch, dass der höre ich auf, sie killen. Aber sind es jetzt Schneehasen, oder? Ich weiß gar nicht, ob die gehen. Ja. Wie tue ich misten? Du nimmst einfach den Mist in die Hand, so wie der Rasierer, und tust es auf die Pflanzen. Ja, das geht ja mal. Ah, das sind die, die nicht gedüngt sind. Genau. Einfach, ich wäre froh um eine Mütze. Habe ich das schon gesagt? Ja, dann mach eine. Es steht alles bereit. Wir haben alles angelegt, du musst es nur machen. Jetzt haben wir keine Scheisse mehr übrigens. Also, ich muss zuerst wieder alles ausräumen. Ich tu mal den Hase auch dort rein, hä? Dann Mütze, Zylinder, Kaninchen, irgendetwas, Buffalo-Wolle. Das ist das Einzige, was ich brauche. Buffalo-Wolle. Nein, ich brauche natürlich noch Spinnennetz. Das ist gut, dass du mir das Spinnennetz auch parat gelegt hast. Oben, so oben, in der rechtesten Kiste. Danke. Oh, jetzt habe ich das Falsche eingepackt. Macht nichts. Tut mir da wieder retour. Ich weiss nicht, ob es da drin war. Ist egal. Wir haben im Fall nicht mehr so viel zu fressen. Ach, Essen. Also, jedenfalls. Also, ich habe jetzt im Fall gerade 15 Hasenfleisch gebracht und Rüebli und was auch immer ihr sonst noch braucht. Hast du das sicher schon getan? Ja. Ah, ich habe sogar noch zwei lebendige Hasen bei mir. Beere haben wir nicht mehr. Ich Oh, hab eins mal Bier. Beere habe ich unten, ich habe sie wollen verrotten lassen, aber ja, ich glaube, es ist wichtiger, dass wir die jetzt essen. Ah, ich habe da nochmal zwei Hasen. Was machen all die Hasen bei mir? Kann ich die nicht in den Kühlschrank tun? Ja, das ist ein Folge. Ja, ich brauche vier Hasen. Da, schau, ich gebe dir einen. Ja, aber ich Da. brauche vier. Ist mir gleich, nimm mal den. Und den kannst du auch noch gerade haben. Und da oben hat es im Fall noch ganz viel. Ich habe noch, ich brauche einen Pickel für Eis zu sammeln. Hä? Ja. Was soll ich wollen machen? Ich leg das einfach da wieder rein. Speer habe ich auch keinen mehr. So. Gras kommt da rein, gell? Aber da ist eh alles voll. Wo soll ich die Blümchen hin tun? Ich habe ganz viele Blümchen. Das ist im Kühlschrank. Blumen im Kühlschrank, das ist ja auch geil. Ja. Ah, ich habe noch Bretter. Dann wär's am. Hallo? Was ist das? Jetzt bist du der Ding. hä? Oh, hey Mann, ich meinte, das sei ein neuer Boss. So geil. Ich bin ein verdammter Elch. Charge. Yeah, ich kann ja sogar Sachen angreifen. Geil. Also, gegen Bäume kann ich säckeln. Also wir haben schon Sehr noch zu essen. Einfach nicht. Es langt im Fall für den Winter. Also es ist Vollmond, dann kann ich ja los. Ja, es ist halt einfach kalt, aber. Ja, ich kann nicht stehen. Ich brauche einen Gegner, ich will jemanden angreifen. Wo sind er? Was? Alles wird gut, konzentriert dich. Scheiße, wo ist meine Kappe? Ja super, jetzt verfriere ich, weil ich nicht weiss, wo ich meine Kappe habe. Du verlierst im Fall nicht mehr Leben, als du eh schon verloren hast. Chillen. Warte, warte. Kann ich mich da aufwärmen? Nein, kann ich mich nicht! Leck mir! Bist du wenigstens kein Elch mehr. Oh, Mann, ey. Musst du beim Feuer sterben, jetzt ist alles voll gespammt. Ja, ich gang ja nachher, sobald es Tag ist, gang ich wieder. Brauchen wir Stein auch noch, grad, wenn ich schon da bin? Ich bräuchte im Fall immer noch so eine Injektion. Es fehlt mir noch ein Fühlnis für das. Und der Salpeter weiss ich gerade auch nicht, wo er liegt. Ich würde auch so eine Injektion dort nehmen. Nicht so dringend wie du, aber. Hey, und falls irgendjemand meine Kappe findet, Die liegt am Kühlschrank. Die liegt im Kühlschrank. Gut. Also, dann schaut mal für Fühlnis, oder? Also ja, eben, ich habe sieben Fühlnis bei mir, mir fehlt einfach nur noch eine. So, ist wieder Zeit zum Sterben. Wunderbar. Nicht einmal Zeit gehabt zum eins drehen, hey, oder das Siech, das geht ja viel zu schnell in dem Spiel. Also, holen wir wieder unsere Sachen. Oh, ich habe keine Stöckli, ist denn das wahr? Ich hoffe, jetzt wieder ein Stöckli. Gell, ein Stöckli. Da oben beim Feuer hat's. Ja, ich bin nicht dort, wo du bist aber. Aha. Ja, nimm das Auto gerade, das ist auch okay. Aber eigentlich habe ich. Es hat doch da noch mehr. Hat es da nur noch ein Skelett? So nichts mehr. Gut. Dann hat es halt nichts mehr. Oh, wir haben meine Pinguine. Die ganze Rüstung ist weg. Da, Kappe habe ich, okay. Wer Aber ich habe keine Holzrüstung mehr. Hure Pinguine Siege. kommen im Winter einmal aus dem Wasser, wenn du in der Nähe vom Wasser bist. Und es ist schön, wie das generiert noch so Eisblöcke. Die watschen dann zu einem Gebiet mit Eisblöcken und paaren sich dort. Ah, sehr schön. Kann man denen dann zuschauen? Ja, du kannst zu mir kommen und kannst zuschauen. Wo bist du? Da oben? Das wollte ich sehen. Ich glaube Hey, das- das nicht. Ich brauche hier noch Pickaxe für die Es hat da, ah, da hat es Pinguine, ja, I see. Was hast du gesagt? Wir brauchen noch Eis. Ich bin am Eis holen. Ja. Untersuche kleiner Gletscher. Ah, verdammt, jetzt ist meine Axt, mein Pickel noch an den Arsch gegangen. Sehr gut. Pickel geht im Fall so mega schnell los. Wie gibt es? 62. Gib mir Luca, willst du uns ein bisschen erzählen von deinem Tag? Ich glaube, du hast einen schlechten Tag gehabt. Vielleicht können wir dich auch ein bisschen aufmuntern. Hey, wenn ich euch von meinem Tag erzähle, dann geht es euch allen nachher auch schlecht. Aua. Erzähl uns, was ist der über die Leber gekrochen? Ein Virus. Ja, wir sind ganz Ohr. Nein, warte, ich muss mich konzentrieren. Was wollte ich jetzt machen? Ah, die verdammte Pickelaxt. Hey, ich muss ja ein neues Wort haben für verdammt. 100.000 heulende Höllenhunde. Aber das ist das kann ich mir nicht merken, oder das geht nicht sagen. Was mache ich mit dem Eis? Wo tue ich das hin? Im Kühlschrank unten. Okay. Gut. Ohne Stöckli kann ich kein Feuer machen, ohne Feuer sterbe ich. Komm mal heim. Das ist eine logische Schlussfolgerung. Wieso habe ich Hundezähne bei mir? Die brauche ich doch nicht. Da. Dus in die Kiste! Herrgott, ich. Sagst du das deinen Kindern aber nicht? Musst du dir auch nicht hinten anräumen? Ja, ist doch alles okay. Der Feuerstein, warte, in welche Kiste? Die? In die, in die. Aus der habe ich es genommen, in die kommt es wieder rein. Eine neue Kiste. Wie sieht es eigentlich mit der Fäulnis aus? Ist die schon verfault? Da unten, wie sieht's aus? Eicheln. Basiliskenflügel. Da ist nichts, wo kann faulen. Das ist schlecht. Ich brauche etwas, das kann faulen. Und wer hat gesagt, mit dem Essen sieht es schlecht aus? Ich finde, das sieht mega gut aus mit dem Essen. Nein, es sieht nicht so schlimm aus mit dem Essen. Ich habe keine Fleischbälle mehr. Das kann ja. Prickel mich. Was? Oh, mein Stein. Mein Stein! Mein Stein! Oh, ich habe ja noch gar keinen Stein. Ich bräuchte noch so einen Stein. Wo ist das Feuer? Wo ist das Feuer? Wo ist das Feuer? Wo ist das Feuer? Oh. Ah, jetzt habe ich es gegessen. Ich habe gar nicht wollen essen. Wie machst du so den Stein? Überleben ist das, Easy gell? und der Kühlschrank. Pickelstein und da, okay, das schaffen wir. Also, Stein, der und der Pickel hat sich da unten. Ah, ich habe ja einen in der Hand, aber da unten hat es vielleicht noch einen, der nicht mehr so fit ist. Nein, hat's nicht. Also gut. Wo haben wir Ist unsere das nicht Setzlinge her da für Stadt? Hä? Ist es da gewesen? Nein. Ist es da gewesen? Hey, ich komme mit dem System einfach nicht zurecht. Wo ist jetzt der verdammte Stein? Es gibt gar kein System, glaub Ja, es gibt so ein System. Ja, es gibt eins, aber es ist wahrscheinlich nicht selbsterklärend. Aber so viele Kisten hat es ja nicht. Du kannst doch einfach mal überall schnell reinschauen. Nein, ich muss nicht Kisten, ich wollte ja so einen Stein craften. Dann tust du einen Pickel in deine Tasche und du tust Steine Ich in deine hab das habe Tasche. ich wollte nur wissen, wo es ist, wo ich es finde. Ruhig, ruhig. Komm tief durch. Dort, oben rechts. Halt, Bus! Macht euch warm, Mir ist egal. warm und fackeln. Gott, der Den Boss wieder in runterziehen. Das ist der Winterboss, der kann von überall kommen. Sofort Aggro ziehen. Hey, solange ich keinen Stein habe, mache ich im Fall nichts. Ich bleibe einfach da stehen, verweigere Ja, die Arbeit. bis jetzt bitte schnell ruhig. Ich wollte nur wissen, wo ich den verdammten Stein kann machen kann. Bei der oberen, bei der Runde. Ah, bei der oberen, bei der Runde. Was, obere Runde? Runde Forschungsstation oben an dir. Da bin ich vorhin gewesen, habe alles durchsucht. Es blinkt doch nachher. Überleben. Er kommt. Hannen. Oh. Komm, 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 komm. Schön, schön, er hat noch nichts kaputt gemacht. Komm, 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 komm. Nein, nein, nein! Gut. Irgendetwas brennt oben, kann das jemand löschen? Sonst fuckt die ganze kann Basis schauen. ab. Kannst du schauen? Wie lösche ich das? Wie löscht man das? Ah, shit, ja. Ja, das ist Wenn du sagst, wie, dass ich es kann löschen kann, dann lösche ich es im Fall. Ich stehe nebenan. Wir müssen es kaputt schlagen. Ja, wenn es schon brennt, kannst du natürlich nicht mehr viel machen. Feuerlöscher haben wir nicht, oder? Was, du kannst sogar noch Feuerlöscher machen? Ja, mit dem Eis, aber fackelt jetzt die ganze Basis ab. Nein, nein, es ist okay. Nein, nein. Nur Ja, die okay. Hand. Darum musst du es noch mal ein bisschen isoliert machen, oder? So, ich hoffe, es zieht jetzt der Agro. Ich schwitze 64 Grad. Hast du das mit dem Ding im Griff? Ja, der Boss sollte abgeliefert sein. Oh, wir werden so am Arsch. Game Rocker. Was? Warum? Ja, ohne Duties, ohne Ja, hey, hör auf, ich hab keine Ahnung. Nein, ich kann nicht. Aber Boss kommt, was machen wir? Komm, ich bekennen. Hey, also weißt du, ich würde keine 5 Minuten überleben. Ja, mal das schon, aber das Zeug hätte ich keine Ahnung. Oh shit. Ja, er das hat uns da machen wir. ziemlich vieles kaputt gemacht, gell? Ja. Nein, Kann sie man haben das- nur die Trockenstelle, oder? Ja. Kann man die nicht auseinanderschlagen? Mal mit dem Hammer müssen wir die jetzt auseinandernehmen und dann neu aufbauen. Ja, warte, ich habe keine Und Ahnung. da In der Werkzeugkiste unten, da hat es einen Hammer drin. Räumst du dort mal auf? Ich schau mal wegen Feuerlöscher. Ja. Ich muss schnell schauen, was wir da brauchen. Der Regenmesser ist im Fall auch da. Ja gut, der ist ja nicht so wichtig. Trockenstelle wäre jetzt mal das Wichtigste. Der misst Regen. Und was bringt uns das? Dann, es ist so eine Wettervorhersage, dann weißt du, dass es nächstes kommt regnen. Aber jetzt kommt es schneien. Dein Scharfsinn tut mich immer wieder überwältigen. Du könntest Ja, Sherlock Holmes für sein. das muss ich im Fall keine Wettervorhersage haben. Das weiss ich einfach. Das spüre ich in meiner Axt. Aber das hättest du eben schon einen Tag vorher gewusst. Ich habe es ja gewusst, aber ich habe nicht gedacht, dass euch das interessiert. Oh, den Baum hättest du nicht müssen fällen, lieber. Woody oder wie auch immer du heisst. Du hast Stein geholt, oder? Ja, ist noch bei mir im Inventar. Also. Aber ich habe nicht mega viel. Warte, ich tue da gerade vorne die Hälfte her. Zwei elektrische Dingsbums.